Dass wir uns als NutzerInnen digitaler Plattformen in die Abhängigkeit von unkontrollierten Konzernen begeben? Klar. Aber wäre es nur das, wäre es vielleicht alles nicht so schlimm. Josef Vogel zeigt aber in seinem neuesten Buch Kapital und Ressentiment eine kurze Theorie der Gegenwart, dass es nicht bei uns als NutzerInnen bleibt. Stattdessen haben wir zugelassen, dass ganze erkenntnistheoretische Konzepte in den Sog der Plattform geraten und mit der Reduktion von Wissen auf Information auch unsere schönen demokratischen Gebilde, die uns eigentlich vor dem Schlimmsten schützen sollten, mit in den Sog geraten. Wieso Josef Vogel sein Buch mit der Diagnose beendet, dass wir uns eventuell gerade mitten in der Vorkriegszeit befinden, erfahrt ihr in diesem Video. Und damit herzlich willkommen zu Feine Welt. Plattformen nehmen in unserer Wirtschaft eine ganz besondere Rolle ein. Einerseits brauchen sie nicht viel, um Gewinn zu machen. Verhältnismäßig wenig MitarbeiterInnen können mit wenig Maschinen und Fabriken einen ziemlich hohen Profit machen. Während zum Beispiel Volkswagen mehr als 650.000 MitarbeiterInnen braucht, um 15 Milliarden Dollar Gewinn zu machen, schaffen bei Facebook etwas mehr als 50.000 MitarbeiterInnen sogar 18,5 Milliarden Dollar Gewinn pro Jahr. Das funktioniert, weil wir diesen Plattformen die Ressource, aus dem sie Gewinn schlagen können, gratis geben: die Daten. Nicht nur extrahieren die Plattformen daraus einen enormen Profit, ihnen wird bei der Arbeit auch eine uneingeschränkte Freiheit zugesprochen, die in anderen Branchen undenkbar wäre. Durch den amerikanischen Telecommunications Act von 1996 wurde den Unternehmen nämlich eine doppelte Freiheit gegeben. Einerseits sind die Unternehmen nicht dafür verantwortlich, was NutzerInnen bei ihnen veröffentlichen. Andererseits sind sie aber auch nicht an irgendwelche Standards gebunden, wenn sie Beiträge löschen möchten. Das sehen wir nicht nur, wenn mal wieder Nacktbilder bei Instagram zensiert werden, sondern auch, wenn demokratisch gewählte Präsidenten von den Plattformen entfernt werden. So entstanden die geschlossenen Ökosysteme, die wir heute kennen. Sie müssen juristisch für nichts haften, dürfen aber frei von jedem rechtlichen Eingriff ihre eigenen normativen Blasen entwickeln. Diese Blasen agieren nun nicht gegen andere Blasen auf einem Markt, auf dem sie sich dann behaupten müssten. Denn sie schaffen ja keinen eigenen Wert. Vielmehr extrahieren sie Wert aus den Daten, indem sie sich selbst als Markt implementieren. Plattformen sind also ihre eigenen Märkte. Doch was genau wird auf diesen Märkten jetzt gehandelt? Das ist ja eigentlich relativ naheliegend. Es sind die Daten selbst. Doch auch nicht irgendwelche Daten. Denn dass diese überhaupt einen solchen Stellenwert erhalten konnten, geht noch hinter die Gründung der ersten Plattform zurück und wird von Josef Vogel an der Börse identifiziert. Werbung. Vor kurzem ist die neue Ausgabe des Jacobin-Magazins erschienen. In dem neuen Heft mit dem Thema Pause dreht sich alles um das Verhältnis von Arbeit und Freizeit. Wie können wir uns mehr Freizeit erkämpfen? Hilft es vielleicht, sich selbstständig zu machen und zum eigenen Chef zu werden? Oder macht das vielleicht alles noch viel schlimmer? In den wunderschön gestalteten Texten findet ihr sozialistische Perspektiven auf unsere aktuelle Arbeitswelt. Dazu gehört auch die Frage, ob das deutsche Exportmodell eigentlich nachhaltig ist und was es mit dem Mythos auf sich hat, dass man Geld für sich arbeiten lassen könnte. Wer das Jacobin-Magazin über den Link jacobin.de/feine Welt abonniert, erhält sogar 10% Rabatt auf das erste Jahr und unterstützt gleichzeitig diesen Kanal. Vielen Dank. Josef Vogel identifiziert den Ursprung des Einflusses von Daten also an der Börse. Wieso das? Vogel stellt die Frage, worauf man an der Börse eigentlich wirklich spekuliert. Manch einer mag vielleicht denken, man würde dort auf den Erfolg von Unternehmen spekulieren. Das ist aber nur die halbe Wahrheit. Denn egal wie erfolgreich ein Unternehmen ist, an der Börse schlägt sich dieser Erfolg nur nieder, wenn die Aktionäre auch an den zukünftigen Erfolg glauben. Man spekuliert also nicht einmal auf den zukünftigen Erfolg eines Unternehmens, sondern auf die durchschnittliche Meinung über den zukünftigen Erfolg. Doch selbst hier fehlt noch ein Puzzleteil. Denn auch die anderen Börsianer spekulieren ja nicht auf den zukünftigen Erfolg, sondern auf die Meinung. Das heißt, letzten Endes spekuliert man auf die durchschnittliche Meinung über die durchschnittliche Meinung über ein Unternehmen. Gewissermaßen gab es eine Zeit, in der diese Kette von Meinung über Meinung noch einen Endpunkt in der Realwirtschaft fand. Doch auch das
endete vor mehreren Jahrzehnten. Genauer gesagt im Jahr 1973, als der Goldstandard abgeschafft wurde. Damals entschied Richard Nixon, dass der Dollar, an dessen Wert alle anderen wichtigen Währungen gebunden waren, selbst nicht mehr an eine real existierende Goldmenge gebunden sein sollte. Das bedeutete schließlich, dass die Finanzwelt so weit wie möglich abgekoppelt wurde von der ihr real zugrunde liegenden Wirtschaft. Wer nun an der Börse handelte, spekulierte rein über Meinungen, ohne dass es irgendwo eine Verankerung in der Realwirtschaft gäbe. Damit wurde laut Vogel ein neues Zeitalter eingeleitet, nämlich das der Information. Wo überprüfbares Wissen keine Rolle mehr spielt, tritt an seine Stelle die nicht hinterfragbare, aber frei zirkulierende Information, heute auch bekannt als Daten. Doch wenn die ganze Wirtschaft nicht auf Wissen, sondern auf Informationen und Daten setzt, verändert sich auch unser Realitätsbezug. An die Stelle von hinterfragbarem Wissen tritt der bloße Fakt. Es ist das Prinzip der amerikanischen Meinungsfreiheit. Es ist scheißegal, was gesagt wird oder ob jemand dafür gerade steht, solange es gesagt wird. Auf den Plattformen heißt das eben, dass der Inhalt völlig egal ist. Wichtig ist, dass er geteilt wird. Dann könnte man denken, was soll's? Was geht mich das an? Aber leider geht es uns alle ziemlich direkt an. Einerseits sehen wir da natürlich die Rechten, die auf Fakten einfach mit alternativen Fakten antworten. Andererseits sehen wir aber auch den liberalen Mainstream, der auf alternative Fakten auch nichts anderes als mit eigenen Fakten zu reagieren weiß. Und genau diese Struktur stützt dabei eine Denkweise, die man in Ermangelung eines deutschen Wortes Ressentiment nennt. Also ein Gefühl, das aus der empfundenen Ohnmacht und toxischen Empfindungen entsteht und die genau das ständige Zirkulieren von Meinungen antreibt, von dem Finanz- und Digitalökonomie profitieren. Was also hat es mit dieser Denkweise auf sich? In der bürgerlichen Gesellschaft gibt es generell eine Kluft zwischen der rechtlichen Gleichheit und der reellen Ungleichheit, die für einen nicht stillbaren Durst, sich vergleichen zu wollen, sorgt. Wenn es anderen besser geht, muss es ja einen Grund dafür geben. Zumindest, wenn wir rechtlich gleichgestellt sind. Und da ich mich ja immer angestrengt habe, wird dieser Grund in einer Ungerechtigkeit liegen, die vom anderen ausgeht. Der Jude lügt und betrügt, der Banker ist ein gieriges Arschloch, die Ausländer mit ihren Smartphones wollen uns ausnehmen. In einer Wirtschaft, die sich im ständigen Krisenmodus befindet und ihr Kapital aus den zirkulierenden Informationen zieht, lohnt es sich, genau diese ressentimentgeladenen Strukturen zu verstärken. Die globalen Kapitalbewegungen werden also gestützt von dem Hervorbringen verschiedener Einzelgruppen, die sich gegenseitig hassen. Denn dieser Hass basiert nicht auf Wissen, er basiert auf nicht hinterfragbaren Informationen. Und, wie wir gesehen haben, sind diese Informationen der Grundstock, auf den die Plattformen gemeinsam mit der Finanzwirtschaft ihren Erfolg bauen. Die Aussichten sind dabei nicht wirklich rosig. Und so endet Vogels Buch auch mit einem Satz, der manchem Rezensenten das ganze Buch versaut hat und den andere als klarsichtige Analyse feiern. Auch wenn es keine Enden und keine puren Auswegslosigkeiten in der Geschichte gibt, muss man wohl konzidieren, dass die Feindseligkeit aller gegen alle nicht nur zu einem erfolgreichen Geschäftsmodell, sondern zu einem überaus zukunftsfähigen Gemeinschaftsgefühl geworden ist. Es ist nicht ausgeschlossen, dass es das Ferment einer neuen Vorkriegszeit liefern wird. Wir sollten nun nicht einfach hoffen, dass er damit Unrecht hat und ihn als Unheilspropheten abstempeln, sondern müssen alles dafür tun, dass diese Analyse sich als falsch herausgestellt haben wird. Und wie er in dem Buch zeigt, müssen wir dafür die Grundlagen unserer Wirtschaft verändern.